Ja. Oh. Okay. Wir wollen über Beziehungen reden. Nein, den will ich aber nicht. Den von Inder. Hallo. Also, was haltst du? Sina! Lisa! Was hältst du von Beziehungen? Nichts. Ich will keine. Männer sind scheiße! Frauen weiß ich nicht. I'm not like this. Sina hat rote Augen. Halt die Fresse. Ich hab auch rote Nee, du hast keine rote Augen. Nur Sina. behinderte Kinder. Die leuchten voll. Aber schwör! Ja, natürlich. Ja, nein. Und was hältst du von Sex? Sex ist geil. Sex kann ich aber nicht jeden Tag gebrauchen. Weil Sex... Keine Ahnung. Ah, da tut die Mumu weh. Ja, da tut die Mumu weh. Und dann muss man nachts immer die Mumu kratzen. Ich muss dir was erzählen. Ich erzähle jetzt einen Witz. Warte, ich muss überlegen, wer geht. Okay, warte. Was ist eine Blondine zwischen zwei Brünetten? Ja, eine Milchschnitte. Nee, warte, jetzt guck mal, hör mal zu. Also, 5 Männer und... 5 Männer und ein Stefan. klingelndes Handy. Hallo? Hallo? Hier steht jetzt online. Hallo? Nix, wir machen gerade ein Video. Wir reden über Beziehungen. Ja, wir reden über Sex, Beziehungen und über Witze, ja. Nee, nee, das wirst du nicht sehen. Meine Augen sind da voll rot. Wie so ein Alien. Oh Gott, da läuft irgendwas. Mama, wo? Ich hab's geholt. Wie? Was? Eine Stunde willst du mich verarschen, Alter? Alter, meine Eier frieren ein. Was sucht ihr dort? Oh, da hab ich gute Füße drin. Aha. Ja, okay, dann tschüss. Yes. Okay, weiter, also. Ja, ein Witz, 5 Männer, eine Frau. Okay, ja, 5 Männer und eine Frau sind einsam auf einer Insel, ja? Ja. Da ist niemand anders. Okay. Sex! Warte mal. Ich hab geraten. Warte. So. Und ja, die wollen wirklich unbedingt Sex. Und die hatten ja nur eine Tuss. Und dann haben die halt so einen Deal gemacht. Okay, dass die abwechseln, jeder kriegt die Tuss einmal am Tag. Also 5 in einer Tage. Woche und so. Ja, Ja, keine Ahnung. Und dann machen die das immer so. Ja, dann ficken die halt die ganze Zeit. Nach 2 Jahren stirbt die Frau, ja? Okay, und die fragen sich so, ja, was machen wir jetzt? Tja, es gibt doch das Arschloch. Warte, okay, sie denken so, ja, okay, das geht noch, wir können es aushalten und so. Dann, nächste Woche, also 2. Woche, ja, es geht noch. Ich kann es immer noch aushalten, ja. Dann 3. Woche, ja, es geht gerade noch so. Dann 4. Woche, geht gerade noch so. Und nach 5 Wochen sagen sie, warte, wie war das mal? Rosina, du kannst keine Witze erzählen. Warte. Und dann vergraben sie die Frau, weil es denen zu haarig wird. Igitt! Jetzt hab ich verstanden. Haben die weitergepumpt? Ja. Aber so saß ich auch dann, du wurdest jetzt hier so. Und dann hätte ich auch so gelacht. Wer kennt noch einen Witz? Alle sagen mir immer Blondinenwitze, aber die verstehe ich eh nicht. Jetzt frag dich warum. Weil du Blondine bist. Hey, jetzt reicht's aber hier! Ich will nicht gemobbt werden. Kennst du einen Witz? Du musst überlegen. Das blendet mich. Ne? Kinder. Keine Ahnung. Der Stefan hat gerufen und hat gedacht, ich möchte das Video nachher. Nein, ich will schon wieder die Kinder nicht. Kommt nachher alles Mein Bauch YouTube. macht. Guck mal, die gehen McDonalds, ja, und ich hab voll Hunger. Arschlöcher. Warum nehmen die sich mit? Voll die Hunger. Warum haben die sich mitgenommen zu McDonalds? Wer Pommes essen? Aua! Schlag mich doch nicht! Hey! Ja, jetzt erzähl mal einen Witz. Keine Da Ahnung. gibt's zwar viele Witze mit Lavan. Prost! Prost! Guck mal. Ja, schön. Saufen! Saufen! Oh, noch. Hey! Prost. Prost. Oh Gott! Stirb!
Bierflasche stirbt. Dort ist Alkohol, ist heilig. Boah, ich lerne das Ich jetzt. schwör, ich trinke jetzt eine Kippe, ne? Ich trinke jetzt eine Kippe. Oh, ich trinke auch jetzt eine Letzte Kippe. Blau. Wir machen auch keine Schleichwerbung. Schleichwerbung. Wodka. Ja. Ach, was steht da? Ach, Mathof. Achmatov. Oh, Und- aha. Und Ich Gorov. hab Feuer leer gemacht. Der Impulse. Was du was? Achmatov und Gorov. Was? Warte. Schwul. Ne. Also. Meine Rauche. Sina. Sina, hab dich lieb. Ich weiß nicht. Voll der Korb. Bla bla bla. Okay, singen wir. Ach, la la la. Nein. Was? Nein! Nein! Okay, singen wir. Das ist das Lagerfeuerlied. Und Setzt das euch Lied geht noch viel schneller, denn dann wird es zum Hit. Darum Singt singt es es doch doch ganz einfach mit. Wir dürfen nur singen. Bam, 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 das Lied. Das LAG-Lied. Setzt euch ans Lagerfeuer. Singt